Ja, ich muss rasch Netherrack holen. Nein, muss auch gerade alles mit. Lieber zu viel als zu wenig. So. Wie weit hinten will ich? Ja. Wir sagen da. Nein. Da kann es ruhig da sein. Ich gehe dann auf die Seite ein bisschen weiter. So. Gut. Wie weit gehen wir da rüber? Da kann es eigentlich ziemlich endlos sein. Ja, gerade bis ich rüberkomme. Und anstatt dem Ententeich habe ich dann einen Lavateich. Ja. Gut. Wow. Das habe ich nicht so wollen. So. Wow. Easy bleiben, easy bleiben. Wenn ich jetzt runtergehe, jetzt will ich mich so anschiessen. Gut, jetzt mache ich zuerst mal die Mauer dort rüber. Dann werde ich noch eine Weile haben, sage ich euch. Ja. Also jetzt habe ich 2, 3, 4, 5. Ja, ich muss sagen, 5 lang nicht, hä? Ah. Da natürlich. Ja, das ist doch voll easy. Und dann halt da eben noch eins zum drauf rumlaufen, so eine. So, dass man immer rausschauen kann. Das ist doch tipptopp. Kommst du wieder stören? Hä? Drecksviechli. So ein Saftsack, weißt du? Das zerstört einfach wieder meine Platte, die ich am Bauen bin. Wird es so hoch, hä? Oder soll es noch eins höher machen? So zum Laufen ist fast cooler, hä? Ja, machen wir es so. Nein! Oh, Gott sei Dank. Puh, jetzt haben wir fast in die Hose gepisst vor Angst. Ey. Geschwind von weitem ein bisschen anschauen. Ja, das könnte zwar schon ein bisschen höher sein, hä? Machen wir 7. Glückszahl ist 7. Das ist die sechste. Das ist die siebte. Dann müsste das jetzt 5 hoch sein. Nein, das ist auch 6. Oder? Ja, das sieht für mich schon besser aus. Ja, da ist noch ein zweiter. Ah, da ist er. Nein, kein Pfeil mehr. So schnell kann es gehen. Ja, jetzt nervt er halt ein bisschen rum, aber ich finde, die Mauer ist okay, hä? So. Da mache ich jetzt meinen super Trick nicht, weil falls ich dann runtergehe, kann ich sehr schnell in die Lava reingehen. Das ist, glaub ich, nicht so toll. Jetzt lass mich doch einfach sein. Ah. Verwirrst mich nur. Theoretisch sollte ich grad alles mit dem Cobblestone machen da. Dass man die Dinger einfach nicht kaputt schiessen. Ja. Das kann sehr schnell in die Hose gehen. Ey! Was läuft? Ja, ich weiss, was läuft. Alles, was Beine hat, ausser einen Stuhl, einen Tisch und nochmal irgendwas. So. Greifst du mich jetzt an? Wieso das? Hm? Ist mir eigentlich gleich. He? Ich töte ihn sowieso selber zuerst. Ja, da kannst du mir helfen graben eigentlich. He? Ja, und da schiesst er wieder nicht mehr. Sehr schön, meine Bäume sind am Wachsen. Ach. Wenn man es könnte brauchen, hilft er wieder nicht mehr. So. Ja, das war meine Fackel. Der fackelt nicht lange, hahaha. Überlegen, ob ich da einfach noch alles soll wegnehmen, dass es einfach wieder schön aussieht. Also die äußerste muss ich ja nicht eigentlich, aber die innen schon. Ich mache auch noch das Drecksloch dazu. Nein. So. Ich möchte nämlich erstmal einen Teilmauer und dann möchte ich euch zeigen, wie ich den Wachturm noch mache. Ich habe natürlich auch noch keinen blassen Schimmer, wie der dann schlussendlich aussieht, aber das kommt, so wie das gekommen ist dort. Das kommt. Und dann, finde ich, muss ich schon symmetrisch arbeiten, eben für so eine Burg eigentlich. Und zähle ich wahrscheinlich auch, wie viel Dings, Felder von da ich noch übergegangen bin und mache auf der anderen das Gleiche. Da wär's, glaub ich, noch hilfreich. Hey, ich habe so Angst, dass meine Tastatur wieder spinnt und ich dort ins Lava gehe. Das wäre verdammt unlässig. Recht unlässig, ja. So. Jetzt sehen wir es dann bald nicht mehr. He? Also die Lava. Und dann wird's auch dunkel.